Kena Bridge of Spirits ist das allererste Spiel von dem Studio Amber Lab und es handelt sich um ein Zelda und Horizon Zero Dawn inspiriertes Action-Adventure mit japanischem Flair. Wir spielen als Kena, welche eine besondere Beziehung zu den Geistern der Verstorbenen hat. Außerdem haben wir kleine Gefährten, die sogenannten Roots. Kena ist ein Spirit Guide. Es ist ihre Aufgabe, dafür zu sorgen, dass die Geister der Verstorbenen Frieden finden und ihre letzten Aufgaben meistern. Das Problem: Verderbnis. Ähnlich wie in Horizon Zero Dawn breiten sich verdorbene Geister in der Welt des Spiels immer weiter aus und sorgen dafür, dass die gesamte Welt ihre Farbe und Fröhlichkeit verliert. Diese verdorbenen Geister bringen außerdem Monster hervor, die für alle Lebenden wie auch Verstorbenen eine große Bedrohung darstellen. Unsere Aufgabe ist, zu verhindern, dass sich diese Monster noch weiter ausbreiten, um den Lebenden und Toten zu schützen und die Welt wieder fröhlich zu machen bzw. zu reparieren. In Kämpfen können wir einen Stab nutzen, den wir mit unseren sogenannten Geisterkräften kombinieren. Dieser ist allerdings nur für den Nahkampf vorgesehen. Später in dem Spiel werden wir diesen Stab auch als Bogen nutzen können. Fun Fact: Das Kampfsystem soll dem von God of War 2018 sehr stark ähneln. Wenn du übrigens God of War Fan bist, hier in der Infokarte findest du mein Video zu Ragnarök. Also schau mal vorbei. Zurück zu Kena Bridge of Spirits. Es gibt normale, aufgeladene und starke Angriffe, zwischen denen wir wechseln können. Das gesamte Kampfsystem ist sehr timing-basiert, heißt also, dass wir genau abschätzen müssen, wann ein Gegner sich erholen muss oder sich hat ablenken lassen, damit wir genau dann angreifen können. Auch müssen wir pünktlich ausweichen und kontern können und wissen, ob jetzt ein Nah- oder Weitangriff sinnvoller wäre. Auch die Roots, unsere kleinen Gefährten, spielen in den Kämpfen eine wichtige Rolle. In den ersten Runden verkriechen sie sich zwar noch am Rand, aber umso mehr erfolgreiche Kämpfe wir absolviert haben, umso stärker beteiligen sie sich in dem Geschehen. So sind sie es, die später Gegner ablenken, damit wir zuschlagen können. Das Ganze wird durch einen Mutbalken gesteuert, den wir hier gerade sehen. Der Mut der Roots lädt sich also auf und wir können dafür sorgen, dass die Roots ihren Mut nutzen, um die niveauigen Gegner abzulenken. Aber nicht nur können sie Gegner ablenken, nein, sie können auch auf Gegner geworfen werden. Aua! Wenn nun alle Gegner eines Gebiets besiegt sind, sorgen wir mit unseren Geisterkräften dafür, dass der Bereich wieder farbenfroh und lebendig wird. Aber auch müssen wir in dem Spiel Kena Bridge of Spirits sämtliche Rätsel lösen. Darunter fällt zum Beispiel das Renovieren von Schreinen, wobei wir bestimmte Gegenstände an bestimmte Plätze bringen müssen. Fun Fact: Bei einem bestimmten Schrein werden wir diese Maske hier finden, durch welche wir in ein vorher verborgenes Gebiet vordringen können. Und auch hier werden wir von den Roots kräftig unterstützt. Übrigens, die Roots haben eine Fähigkeit. Nämlich können sie sich für eine bestimmte Zeit zu einer großen Geisterform zusammenbündeln und lassen sich in dieser Form von uns steuern. Vor allem bei Rätseln ist das sehr praktisch. In der gesamten Welt werden wir immer wieder auf andere Roots stoßen, welche sich uns anschließen, sodass wir irgendwann eine richtige Armee aus Roots aufbauen können. Also, immer schön die Augen offen halten. Diese Roots sind übrigens sehr gut in das Spiel integriert und stören unser Sichtfeld in keiner Weise und stören auch sonst nicht durch irgendwelche Bemerkungen oder sonstiges, wie man das ja ab und zu oft aus anderen Titeln kennt. Wie dem auch sei, die Rätsel in Kena Bridge of Spirits tragen ebenso wie Kämpfe dazu bei, dass die Welt wieder lebendig wird. Außerdem müssen wir, um wirklich die gesamte Welt von der Verdammnis zu reinigen, eine Laterne, ein Messer und einen Essenscontainer finden und zu einem bestimmten Ort bringen. Die Welt ist dabei wie folgt aufgebaut. Es gibt eine Basis, ein Dorf, und von dort führen verschiedene Wege in die ganzen verschiedenen Gebiete. Die Welt ist laut Entwickler nicht wirklich Open-World-mäßig gestaltet, sondern eher linear aufgebaut. Soll heißen, wir haben immer unsere Basis, von der wir zu Punkt A, dann wieder zur Basis zu Punkt B, dann wieder zur Basis zu Punkt C, und ihr könnt euch denken, wie es weitergeht, dahin kommen. Die ganze Story von Kena soll übrigens etwa 8 bis 10 Stunden dauern. Meine Frage an dich ist jetzt: Bist du schon gespannt auf Kena Bridge of Spirits oder denkst du dir so,
Sieht zwar nett aus, aber ich glaube nicht, dass das wirklich meinen Erwartungen oder eben generell meinem Spielgeschmack gerecht wird. Lasst es mich super gerne wissen. Ich bin da wirklich immer sauneugierig, was sowas angeht. Hier in der Karte findest du übrigens noch das eben schon im Video erwähnte Video zu God of War Ragnarok. Also schau da super gerne mal vorbei. Da habe ich einsteigerfreundlich erklärt, was wir von dem Titel erwarten können und worum es eigentlich geht. Und dann würde ich sagen, bis zum nächsten Mal. Bis dahin, ciao.